Am Anfang schuf Gott Himmel und Erde, und die Erde war wüst und leer. Und Gott sprach, es werde Licht, und es ward Licht. So wurde aus Abend und Morgen der erste Tag. Und Gott schuf die Erde, wie wir sie kennen, Wasser und Festland, Tiere und Pflanzen und Menschen. Und Gott sah alles, was er gemacht hatte, und siehe, es war sehr gut. Es war am Ende der Sintflut. Noah hatte die Arche verlassen, mit all den Seinen und mit den Tieren, die 40 Tage lang im Bauch der Arche gewesen waren. Und er opferte Gott. Und Gott sprach, des Menschen Trachten ist böse von Jugend her. Ich will hinfort nicht mehr zerstören, was ich geschaffen habe. Denn solange die Erde steht, soll nicht vergehen Saat und Ernte, Sommer und Winter, Frost und Hitze, Tag und Nacht. Aus Ägypten floh Gottes Volk in die Freiheit. Aber sie kamen ans Meer, hinter ihnen die ägyptischen Heere. Sie hatten große Angst. Da ließ Gott das Meer teilen. Sie konnten hindurchziehen, trockenen Fußes. Und als sie auf der anderen Seite waren, ließ Gott das Meer zurückkommen. Sie waren gerettet, gerettet vor den Verfolgern. Sie hatten den Weg zum Leben vor sich. Aber es sollte noch ein langer Weg sein, bis sie ankamen. O locket nun die Engel und himmlischen Heere, frohlocket ihr Wunderwerke Gottes, helltöne Posaune des Heiles, o und preise den Sieg des ewigen Königs. Ewigkeit zu Ewigkeit.
ist wahrhaftig auferstanden. Halleluja! Hört die Osterbotschaft nach dem Evangelium nach Markus. Und als der Sabbat vergangen war, kauften Maria Magdalena und Maria, die Mutter des Jakobus, und Salome wohlriechende Öle, um hinzugehen und ihn zu salben. Und sie kamen zum Grab am ersten Tag der Woche sehr früh, als die Sonne aufging. Und sie sprachen untereinander: Wer wälzt uns den Stein von des Grabes Tür? Und sie sahen hin und wurden gewahr, dass der Stein weggewälzt war, denn er war sehr groß. Und sie gingen hinein in das Grab und sahen einen Jüngling zur rechten Hand sitzen, der hatte ein langes weißes Gewand an, und sie entsetzten sich. Er aber sprach zu ihnen: Entsetzt euch nicht, ihr sucht Jesus von Nazareth, den Gekreuzigten. Er ist auferstanden, er ist nicht hier. Siehe da die Stätte, wo sie ihn hinlegten. Geht aber hin und sagt seinen Jüngern und Petrus, dass er vor euch hingeht nach Galiläa. Da werdet ihr ihn sehen, wie er euch gesagt hat. Und sie gingen hinaus und flohen von dem Grab, denn Zittern und Entsetzen hatte sie ergriffen. Und sie sagten niemand etwas, denn sie fürchteten sich. Wir stehen im Morgen aus Gott, ein Schein durchblitzt alle Gräber, es bricht ein Stein. Erstanden ist Christus, sein Tanz setzt ein. Halleluja, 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 es bricht ein Stein. Halleluja, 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 ein Tanz setzt ein.
Ein Tanz, der um Erde und Sonne kreist, der Reigen des Christus voll Kraft und Geist. Ein Tanz, der uns alle dem Tod entreißt. Halleluja, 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 es bricht ein Stein. Halleluja, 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 ein Tanz erzeugt. An Ostern, o Tod, war das Weltgericht. Wir lachen, wir feiern dein Angstgesicht. Wir lachen dich an, du betrost uns nicht. Halleluja, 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 es bricht ein Stein. Halleluja, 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 ein Tanz setzt ein. Wir folgen dem Christus, der mit uns zieht, stehen auf, wo der Tod und sein Werk geschieht. Im Aufstand erklingt unser Osterlied. Halleluja, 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 es bricht ein Stein. Halleluja, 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 ein Tanz setzt ein. Am Ende durchziehen wir von Angst befreit, die düstere Pforte zum Tanz bereit. Du selbst siehst uns, Christus, das beste Leid. Halleluja, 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 es bricht ein Stein. Halleluja, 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 ein Tanz setzt ein. Der Friede des Auferstandenen sei mit uns allen. Amen. So sagt Jesus und Johannes überliefert es uns. Ich bin die Auferstehung und das Leben. Wer an mich glaubt, der wird leben, ob er gleich stirbe. Und wer da lebt und glaubt an mich, der wird nimmermehr sterben. Liebe Schwestern und Brüder, es ist Ostern. Im Evangelium des heutigen Tages haben wir es gehört. Da sind nicht alle fröhlich und überschwänglich. Da ist von Trauer die Rede, von Furcht und von Entsetzen. Es dauert eine ganze Weile, bis wirklich bei allen im Herzen die Freude ankommt, bis die Freude so groß ist, dass sie ausstrahlt. Am Ostermorgen sieht die Welt objektiv betrachtet genauso aus wie am Morgen des Karsamstag. Das Wetter sieht genauso aus, die Menschen, die fröhlich sind, sind fröhlich. Es gibt immer noch Hungernde, es gibt immer noch Flüchtlinge an den Außengrenzen Europas, es gibt immer noch Kranke und Ängstliche. Und doch hat sich mit diesem Ostertag alles geändert. Christus, der Erstling der Auferweckten, so beschreibt es der Apostel Paulus. An Christus sehen wir, dass dem Tod die Macht genommen ist. Er hat nicht mehr das letzte Wort. Das Leben ist stärker. Die Liebe Gottes zu uns Menschen ist stärker als alles, was uns das Leben schwer macht. Die Liebe Gottes ist stärker als alle Angst, als alle Krankheit. Sie ist stärker als alle Grenzen, hinter denen wir uns abschotten. Sie ist stärker sogar als der Tod. An diesem Ostermorgen
sieht alles genauso aus wie vorher und gleichzeitig sieht alles ganz anders aus. Bei uns ist schon mal einer aufgestanden von den Toten. Wir haben den längeren Atem. So dichtet es Dorothee Sölle. Es verändert unser Leben, dass wir wissen, Gottes Liebe zu uns Menschen ist stärker. Und weil sich unser Leben verändert, darum wird sich auch diese Welt verändern. Das Licht Gottes, es breitet sich aus. Langsam, aber beständig. Es ergreift unsere Herzen und es geht weiter zu den Menschen, denen wir begegnen, zu den Menschen, denen wir mit Liebe begegnen. Wenn wir die Hand ausstrecken denen, mit denen wir uns gestritten haben, wenn wir unser Brot teilen mit denen, die Hunger haben, wenn wir unsere Herzen und unsere Häuser öffnen für die, die ein Obdach brauchen, wenn wir uns ermutigen und uns helfen. Christus sagt, ich bin die Auferstehung und das Leben. Wer an mich glaubt, der wird leben, ob er gleich stirbe. Und wer da lebt und glaubt an mich, der wird nimmermehr sterben. Lasst uns diese Worte in unsere Herzen tragen und bewahren. Amen. Gott, wir beten für die Flüchtlinge und denken besonders an die Menschen auf Lesbos. Nimm sie mit in deine Auferstehung. Gott, wir beten für alle, die Angst haben. Nimm sie mit in deine Auferstehung. Gott, wir legen dir die Sterbenden ans Herz. Nimm sie mit in deine Auferstehung. Gott, wir legen dir alle ans Herz, die anderen Menschen helfen. Nimm sie mit in deine Auferstehung. Gott, wir denken an deine ganze herrliche und geschundene Welt. Nimm sie mit in deine Auferstehung. Gott, wir denken an die Christenheit dieser Welt, die zerstreut ist. Nimm sie mit in deine Auferstehung.
Und gemeinsam beten wir mit den Worten deines auferstandenen Sohnes Jesus Christus. Vater unser im Himmel, geheiligt werde dein Name. Dein Reich komme, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Bösen. Denn dein ist das Reich und die Kraft und die Herrlichkeit in Ewigkeit. Amen. Auch auf mein Herz mit Freude, nimm wahr, was heute geschieht, wie kommt so großem Leiden nun ein so großes Licht? Mein Heiland war geliebt, da wo man uns hinträgt, wenn von uns unser Geist gen Himmel ist bereist. Er war ins Grab gesenkt, vermeint und denket, ist Christus wieder frei und ruft Victoria, schwingt fröhlich hier und da sein Fähnlein als ein Held, der fällt und Mut behält. Das ist mir anzuschauen, ein echtes Freudenspiel. Nun soll mir nicht mehr grauen vor allem, was mir will. Entnehmen meinen Mut, zusammen dem edlen Gut, so mir durch Jesus Christ aus ihm erworben ist. Die Hölle und ihre Worten, die krümmen mir kein Haar, der Sünden kann ich sporten, bleib allzeit nichts bei mir geacht. Er bleibt ein totes Bild, und wenn er noch so wild. Die Welt ist mir ein Lachen mit ihrem großen Zorn. Sie zürnt und kann nichts machen, all Arbeit ist verloren. Die Trübsal trügt mir nicht mein Herz und Angesicht. Das Unglück ist mein Glück, die Nacht mein Sonnenblick. So geht nun in diese österliche Freudenzeit, in dieses Fest mit Gottes Segen. Der Herr segne dich und behüte dich. Der Herr lasse leuchten sein Angesicht über dir und sei dir gnädig. Der Herr erhebe sein Angesicht auf dich, er schenke dir Frieden. Amen.